अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी मैं हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के वक्त के बाद वाक़यात पेश करूँगा। Auch heute möchte ich चाहे in हमें Bezug auf Hazrat Muslim Maud einige Ereignisse aus dem Leben des verheißten Messias al-Islam präsentieren, die Hazrat Muslim Maud zitiert hat. Auch wenn wir diese Ereignisse vorher kennen, die Art und Weise, wie Hazrat Muslim Maud diese uns näher bringt, führt dazu, dass viele neue Aspekte beleuchtet werden und wir dadurch den Rang und das Niveau des verheißten Messias al-Islam auf eine neue Art und Weise verstehen und wie Allah ihn unterstützt hat. In der Surah Yunus, Vers 17, hat Allah ein Prinzip der Wahrhaftigkeit eines Propheten genannt, nämlich ich habe doch ein Zeitalter unter euch verbracht, weshalb wollt ihr nicht vernünftig sein? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde von Gott angesprochen und gesagt, er soll den Menschen sagen, dass dieser Vers, diesen soll er den Ungläubigen sagen. Das ist also ein Prinzip, dass die Vergangenheit eines Gesandten, eines Propheten, das Leben des Propheten beleuchtet. Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu sagt in einer Rede, und diese Rede entstand, da in Qadian die Gegner, einige große Feinde und Gegner, unter denen auch Ulema waren, sie versammelten sich in Qadian und hielten große Reden gegen den verheißten Messias al-Islam und nahmen sich in dieser Jalsa, in dieser Versammlung sehr viel vor. Und sie hatten die Absicht, dass sie Unfrieden stiften, und Allah zeigte aber Güte und sie waren nicht erfolgreich in ihrem Unfrieden, aber sie beschimpften den verheißten Messias al-Islam so sehr sie konnten. Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu
hielt daraufhin auch eine Rede und beantwortete die Vorwürfe, die diese Gegner genannt hatten, und bewies die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Wir können nicht alles präsentieren, aber das ein oder andere Zitat daraus. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu sagte, wenn wir uns das Leben von Hazrat Mirza Sahib schauen, vor dem Anspruch, ein Gesandter zu sein, und der verheißene Messias al-Islam sagte mehrmals, könnt ihr denn irgendeinen Vorwurf bezüglich meines Lebens nennen, aber sie konnten es nicht tun, und das ist das Prinzip des Heiligen Koran, nämlich ich habe doch ein Zeitalter unter euch verbracht, warum seid ihr nicht vernünftig? Jeder musste bezeugen, dass das Leben des verheißenen Messias al-Islam sehr rein war, oder zumindest gab es überhaupt keinen, der einen Vorwurf hervorbringen konnte. Dann sagte Muslim Maud, dass Maulvi Muhammad Hussain Batalvi in seiner Broschüre auch bezeugte, das reine Leben des verheißenen Messias al-Islam bezeugte, und viele Gegner selbst die Reinheit des verheißenen Messias al-Islam bezeugten. Ein Mensch, der 40 Jahre lang ein reines Leben führte, wie kann er sich so ändern, dass er plötzlich zu einem schlechten Menschen wird? Die Ulema haben also akzeptiert, dass, und sie wissen, dass ein Makel und eine Schwäche nicht von heute auf morgen entsteht, sondern dass diese einen Prozess durchläuft und langsam entsteht. Und schaut, wie rein und makellos die Vergangenheit des verheißenen Messias al-Islam war. Und niemand konnte einen Vorwurf hervorbringen. Und Allah sagt im Heiligen Koran, wir helfen unsere Gesandten. Hazrat Muslim Maud sagt, dass der verheißene Messias al-Islam von allen Seiten angegriffen wurde und selbst Menschen vornahmen, ihn zu töten. Es gab falsche Gerichtsverhandlungen gegen ihn. Dr. Martin Clark bezichtigte den verheißenen Messias al-Islam des Mordes, und jemand kam auch als falscher Zeuge und sagte, ich wurde von dem verheißenen Messias beauftragt. Und die Menschen, der Martin Clark und seine Freunde, nahmen sich vor, den verheißenen Messias al-Islam hier bloßzustellen, und am Ende musste derjenige, der angestiftet wurde, als Zeuge aufzutreten, musste letzten Endes weinen und sagte, dass ich von den Christen dazu aufgehetzt wurde, das als Lüge darzustellen, das lügnerisch darzustellen. Genauso sagt Hazrat Muslim radhiyallahu, dass unser Muballigh Maulvi Umar Sahib selbst ein Ahmadi wurde aufgrund dieser Tatsache. In Shimla geschah es, dass Maulvi Muhammad Hussain und Maulvi Abdurrahman Siyah und einige weitere Menschen zusammen sich berieten und sagten, was können wir denn hervorbringen, welchen Weg können wir denn jetzt beschreiten, um Mirza Sahib bloßzustellen. Maulvi Abdurrahman Sahib sagte, Mirza Sahib hat ja schon bekannt gegeben, dass er nicht mehr ein Duell eingehen wird, und wir sollten jetzt ein Duell herausfordern, und wenn der verheißene Messias dann aufsteht und sagt, ich möchte das machen,
ich möchte dieses Duell eingehen, dann werden wir sagen, schaut, es ist ein Lügner. Und wenn er nicht zu einem Duell bereit ist, dann werden wir sagen, ये सब कुछ किया जा चुका है। dass उमर साहब के दिल में ये बात बैठ गई er dieses Duell nicht eingeht und deswegen ein Lügner ist. Maulvi Umar Sahib sagte, उन्होंने जब बैत कर ली warum, तो वापस जाते हुए ich bin ein junger Mensch, warum beauftragt ihr mich nicht? Und ich gehe hin und töte ihn. Maulvi Muhammad Hussain Badawi sagte, das haben wir schon oft genug versucht. Und Maulvi Umar Sahib war sehr beeindruckt davon, dass dieser Mensch, der verheißene Messias al-Islam, so sehr beschützt wird von Gott. Und er machte sich auf den Weg nach Qadian und machte das Bad und ging zurück und ging zu Maulvi Sahib und sagte, wo kommst du her? Er sagte, ich war in Qadian und habe das Bad gemacht. Der Maulvi Sahib sagte, du bist ein Unfriedenstifter und ein Übler. Ich werde es deinem Vater sagen. Und Maulvi Umar Sahib sagte, Maulvi Sahib, das geschah nur durch Sie, weil Sie waren das Mittel dazu, zu meinem Bett. Das heißt, selbst solche Feinde, die gute Absichten haben, die rein sind, sie kommen zurück und machen das Bett und sind selbst gereinigt. Ich hatte vorhin von dem Vorwurf des Mordes gesprochen, das war seitens der Christen, und Hazrat Muslim hat auch sehr ausführlich darüber gesprochen. Das war das Duell mit Martin Clark, und Maulvi Muhammad Hussain Badawi kam auch als Zeuge in dieser Verhandlung, und Allah ließ diese Menschen als Verlierer dastehen und stellte sie bloß. Also Muslim sagt, dass Martin Clark im Gericht aussagte, dass Mirza Sahib mich töten wollte und einen Menschen dazu geschickt hat. Und die Muslime schlossen sich den Christen an in diesem Vorwurf. Und Maulvi Muhammad Hussain Badawi kam selbst als Zeuge in dieser Verhandlung. Der verheißene Messias al-Islam wurde von Gott bereits gesagt, dass ein Maulvi als Zeuge aussagen wird, aber Allah ihn bloßstellen und erniedrigen wird. Obwohl in der Offenbarung des verheißenen Messias über seine Erniedrigung prophezeit wurde, und manchmal ist es auch wichtig, selbst dafür etwas zu tun, um eine Offenbarung in Erfüllung gehen zu lassen, aber Hazrat Muslim sagt, dass Maulvi Fazl-Din Sahib, der ein Anwalt aus Lahore ist und den verheißenen Messias verteidigte, er sagt, als ich eine Frage stellen wollte, die dazu führen würde, dass Maulvi Muhammad Hussain erniedrigt werden würde, verbat mir der verheißene Messias diese Frage zu stellen, damit Maulvi Muhammad Hussain nicht bloßgestellt wird. In einer Gerichtsverhandlung werden normalerweise Fragen gestellt, um zu zeigen, dass die andere Partei lügt oder dass man andere bloßstellen möchte oder ihre Wahrheit zeigen möchte, stellt man einige Fragen. Und Maulvi Fazl-Din Sahib, der Anwalt, er stellte diese Fragen oder zeigte diese Fragen dem verheißenen Messias, die er an Maulvi Muhammad Hussain stellen wollte. Und über eine Frage sagte der verheißene Messias al-Islam, nein, wir können nicht erdulden, dass Sie solche Fragen stellen. Maulvi Fazl-Din Sahib sagte, dass wegen dieser Frage Sie diese Verhandlung gewinnen können. Und wenn wir diese Frage nicht stellen, können Sie in Schwierigkeiten kommen, weil der Zeuge sich als Vertreter der Muslime aufstellt, und es ist wichtig zu zeigen, dass er nicht so ehrenwert ist. Aber der verheißene Messias sagte, nein, das können wir nicht tun. Ich erlaube Ihnen nicht, diese Frage zu stellen. Maulvi Fazl-Din Sahib war selbst kein Ahmadi, er war Hanafi, und er war ein Führer der Hanafi und war ein bedeutender Führer der Anjuman Usmania und so weiter, und hatte, was die Theologie angeht, erhebliche Vorwürfe gegen den verheißenen Messias, aber wenn auf persönlicher Ebene Vorwürfe gegen den verheißenen Messias gemacht wurden, erhob er immer seine Stimme und sagte, ich bin zwar theologisch anderer Meinung, aber ich habe gesehen, dass er solche moralischen Werte besitzt, die kein Maulvi besitzt. Und er sagt, ich habe den verheißenen Messias gesehen, dass er solche Werte an den Tag legt, wie es kein Maulvi machen kann. Schaut
dort hat Allah dem verheißenen Messias prophezeit, dass der Maulvi Muhammad Hussein erniedrigt werden wird, aber der verheißene Messias erlaubt es auf der anderen Seite dem Anwalt nicht, eine Frage zu stellen, die ihn erniedrigen würde. Er erlaubt es ihm gar nicht, seinem eigenen Anwalt diese Frage zu stellen. Aber Allah hatte dem verheißenen Messias al-Islam versprochen, dass er Maulvi Muhammad Hussein erniedrigen wird. Gleichzeitig hat Allah aber auch die hohen Werte des verheißenen Messias al-Islam an den Tag gelegt, vor diesem Nicht-Ahmadi-Anwalt, und gleichzeitig wurde Maulvi Muhammad Hussein erniedrigt, ohne dass der verheißene Messias al-Islam, ohne dass diese Frage gestellt wurde, nämlich der Deputy Commissioner, der erst als sehr hart galt und den verheißenen Messias verurteilen wollte. Als er aber das Gesicht des verheißenen Messias al-Islam sah, verwandelte der Zustand seines Herzens, und der verheißene Messias stand als Angeklagter vor ihm, aber er bot ihm einen Stuhl an und bat den verheißenen Messias al-Islam, sich hinzusetzen. Als Maulvi Muhammad Hussein kam, um eine Zeugenaussage zu machen, und er hatte erwartet, dass der verheißene Messias dort vielleicht mit Handschellen vor dem Richter stehen würde, aber er sah, dass der verheißene Messias al-Islam neben dem Richter auf einem Stuhl saß. Da war er sehr wütend und sagte, ich möchte auch einen Stuhl haben. Maulvi Muhammad Hussein sagte, ich bin ein ehrenwerter Mensch und mir wird immer ein Stuhl angeboten. Der Deputy Commissioner sagte, wenn das ist ein Gericht und Mirza Sahib gehört einer ehrenwerten Familie an und ich respektiere ihn. Du stehst vor einem Gericht und bekommst keinen Stuhl. Als der Richter das Gesicht des verheißenen Messias sah, wandelte sich also sein Herz, und dieser Deputy Commissioner war ein Engländer, der auch sich vorgenommen hatte, den verheißenen Messias zu verurteilen. Denn der verheißene Messias hatte auch gegen Captain Douglas Schriften geschrieben, und das war eine theologische Debatte, die geführt wurde, und deswegen war der Richter auch im Grunde genommen ein Gegner des verheißenen Messias. Also Muslim Maud sagt, vor einigen Tagen vor dem Gericht hatte dieser Richter gesagt, dass in Qadian ein Mensch gekommen ist, der sich als Messias bezeichnet und der unserem Jesus und unserem Gott gegenüber feindselig ist. Warum kümmert sich niemand um ihn? Und jemand sagte zu dem Deputy Commissioner, O Richter, wir können ihm kein Bußgeld anhängen. Dort gab es einen Polizeioffizier namens Jalaluddin, der zwar kein Ahmadi war, aber ein mitleidvoller Mensch war. Er sagte zum Deputy Commissioner, dass dies eine falsche Art und Weise der Verhandlung ist und man dieses Warrant nicht schicken könne, und es wurde eine andere Art und Weise gewählt, und der verheißene Messias al-Islam ging nach Batala, wo der Deputy Commissioner da war. Als er ins Gericht kam, hatte jener Deputy Commissioner, der vor einigen Tagen gesagt hatte, warum kümmert sich niemand um diesen Mirza Sahib, er bot ihm diesen Stuhl an, und wie eben gesagt wurde, dass er ihm diesen Stuhl anbot und respektierte, dieser Richter, der selbst gegen den verheißenen Messias war. Und er sagte, Sie können sitzen und meine Fragen beantworten. Und Maulvi Muhammad Hussain Badawi kam auch als Zeuge. Vor dem Gericht war eine große Masse von Leuten, und die Leute waren gekommen, um sich dies anzuschauen. Als Maulvi Muhammad Hussain Sahib zum Gericht kam und wie eben gesagt wurde, er den verheißenen Messias al-Islam sitzend sah, konnte er seine Wut nicht unterdrücken, denn er dachte, wenn ich reingehe, wird der verheißene Messias in Handschellen dastehen und wird als gedemütigter Mensch dastehen. Aber er sah eine komplett andere Situation.
Ein englischer Deputy Commissioner war der Richter. Der Kläger war ebenfalls ein Engländer, Dr. Martin Clark, über den es hieß, dass er eigentlich ein Nachkommen von Apotanen war und in englischen Familien eingeheiratet wurde. Maulvi Muhammad Hussain kam auch als Zeuge, aber trotzdem blieb der Feind erfolglos und der verheißene Messias al-Islam wurde mit Respekt behandelt. Und seine Gegner mussten erniedrigt rausgehen. Als Maulvi Muhammad Hussain sah, dass, wie eben bereits gesagt wurde, ihm, dem verheißenen Messias, der Stuhl angeboten wurde, anstatt ihn dort in Handschellen stehen zu lassen, und er wütend wurde, sagte er zum Deputy Commissioner, gib mir auch einen Stuhl. Die Engländer dachten über Maulvis nicht gut und er sagte, der Deputy Commissioner sagte, es ist mein Wille, wem ich einen Stuhl gebe und wen nicht, und er sagte, ich habe gesehen, dass die Familie des verheißenen Messias eine sehr ehrenwerte Familie ist. Was ist aber dein Rang? Du bist nichts. Maulvi Muhammad Hussain sagte, ich bin der Führer der Ahl Hadith und ich gehe auch zum Gouverneur und setze mich dorthin. Daraufhin sagte der Deputy Commissioner, du scheinst mir ein verrückter und dummer Mensch zu sein. Wer immer zum Gouverneur geht, bekommt einen Stuhl, aber das ist ein Gericht, das ist kein Hof des Gouverneurs. Maulvi Muhammad Hussain Saib fing darauf an, zu diskutieren mit dem Commissioner. Und der Commissioner wurde wütend und sagte, Bak Bak Matkaro, was so viel heißt wie, halt deine Schnauze und geh nach hinten. Als der Gerichtsangestellte dies sah und hörte, nahm er aufgrund des Befehls des Deputy Commissioners den Maulvi Muhammad Hussain am Arm und führte ihn zu den Schuhen hinten, wo der Richter es angewiesen hatte. Und als Maulvi Muhammad Hussain dies merkte, dass er erniedrigt wurde, sagte er, was soll ich jetzt tun, damit die Leute mir nicht, dass die Leute nicht denken, dass ich erniedrigt wurde. Und er schnappte sich einen Stuhl und setzte sich schnell auf einen Stuhl draußen. Der Gerichtsangestellte sah dies, er hatte schon gesehen, was der Deputy Commissioner angewiesen hatte. Der Gerichtsangestellte sagte, wenn der Deputy Commissioner ihm sehen würde, dass er sitzt, dann würde er wütend werden, und deswegen sagte er vor allem, dass der Maulvi Muhammad Hussain Saib dort aufstehen solle. Und selbst im Hof hatte der Maulvi Muhammad Hussain nicht die Gelegenheit, sich hinzusetzen. Und draußen waren die Leute, um zu warten, was denn entschieden wurde. Und dort versuchte sich Maulvi Muhammad Hussain Saib auf ein Tuch zu setzen. Dieser Tuch, der ein bisschen frei war, war von Maulvi Muhammad Bakhsh Sahib, dem Marhum. Sein Sohn war Murabi Silsila später, und das war das Tuch von seinem Vater. Und Muhammad Bakhsh Sahib war damals kein Ahmadi, er war nicht Ahmadi, aber das war sein Tuch. Der Maulvi Muhammad Hussain setzte sich da drauf. Als er sah, wie Maulvi Muhammad Hussain auf seinem Tuch sitzt, wurde er wütend und sagte, geh weg von meinem Tuch, du hast mein Tuch beschmutzt. Du bist ein Maulvi und bist gekommen, um für die Christen auszusagen. Geh weg von hier. Und selbst dieses Tuch musste er verlassen. Und Allah erniedrigte ihn auf jedem Schritt. Schaut, wie diese Offenbarungen in Erfüllung gehen und diese Zeichen in Erfüllung gehen. Wie Allah den verheißenen Messias al-Islam aus den Händen eines Feindes befreite. Und nicht nur das, sondern Sir Douglas zeigte Allah weitere Zeichen, die er immer sah. Und also Muslim Maud sagt, Sir Douglas nannte diese Zeichen auch vor mir im Jahre 1924, als ich in England war. Erzählte er mir von diesem Ereignis. Und es gab einen Clerk von Sir Douglas, nämlich Ghulam Haider. Er war von Rawalpindi und später wurde er zu einem örtlichen Bürgermeister. Er erzählte, dass als Dr. Henry Martin Clarks Verhandlungen lief,
war ich der Clerk der von dem Gericht und ich hörte, wie jemand sagte, wie mir befohlen wurde, dass ich einen Sitz im Zug reservieren soll, und ich stand draußen und ich sah, dass Sir Douglas draußen auf der Straße war und hier und da hinläuft, und er war sehr besorgt. Ich ging zu ihm hin und sagte: Sahib, Sie stehen draußen, ich habe drinnen Stühle für Sie reserviert, setzen Sie sich hin. Er sagte: Munshi Sahib, sagen Sie mir nichts, mir geht es nicht gut. Ich fragte: Was ist denn passiert? Warum geht es Ihnen nicht gut? Damit etwas getan werden kann. Daraufhin sagte Sir Douglas: Seitdem ich das Gesicht des verheißenen Messias von Mirza Sahib gesehen habe, bemerke ich, dass ein Engel neben dem verheißenen Messias steht und mir andauernd sagt, Mirza Sahib ist unschuldig, er hat nichts gemacht. Und ich habe deswegen das Gericht, ich habe deswegen so entschieden, und wenn ich hier laufe, sehe ich, wie das Gesicht von Mirza Sahib vor mir kommt und mir gesagt wird, er ist unschuldig. Und wenn ich in die andere Richtung laufe, sehe ich wieder Mirza Sahib, und er sagt, das ist eine Lüge, ich habe dies nicht getan. Und der Sir Douglas sagte, wenn das passiert, dann werde ich verrückt werden. Und der Munshi Sahib sagte, setzen Sie sich hin und wir können den Superintendent holen, damit er mit Ihnen spricht. Der Superintendent hieß Le Martin und er wurde gerufen. Als er kam, sagte Sir Douglas zu ihm: Schau, was mit mir passiert. Ich bin fast verrückt geworden wegen diesem Zustand. Ich laufe hier auf dem Bahnhof und sehe überall nur Mirza Sahib, wie er zu mir spricht, dass er unschuldig ist, und sein Gesicht sagt mir, er ist unschuldig. Und dass das eine Lüge ist, die gegen ihn aufgestellt wurde. Und wenn ich in die andere Richtung gehe, dann sehe ich wieder Mirza Sahib, der mir dies zuruft und sagt, ich bin unschuldig und das alles ist eine Lüge. Das ist mein Zustand und ich bin wie ein Verrückter geworden. Können Sie mir helfen? Wenn nicht, dann werde ich verrückt werden. Der Polizeibeamte sagte, Sie sind selbst schuld daran, nicht ein anderer, denn Sie haben den Zeugen, der sagt, dass er geschickt wurde, um zu töten. Er ist ein bezahlter Mensch von den Priestern. Sie lehren ihm dies und er geht dahin und sagt dies einfach nur aus. Geben Sie ihm der Polizei und dann sehen Sie, was er dort aussagt. Und Sir Douglas ließ einen Erlass und sagte, der Abdul Hamid soll zur Polizei gebracht werden. Und gemäß diesem Befehl wurde der Abdul Hamid von den Priestern, von den Christen weggenommen und man schickte ihn zu der Polizei. Und am selben Tag sagte er aus, dass er log die ganze Zeit und dass er kein vom verheißenen Messias geschickter Mensch war. Der Superintendent sagte, ich hatte ihm nur gesagt, dass er die Wahrheit sagen soll. Dann sagte er erst, Mirza Sahib hatte mich geschickt, um Dr. Henry Martin Clark zu töten. Dann sagt der Polizist, ich sah, dass er Angst hatte vor den Christen, und ich sagte ihm, wir werden dafür sorgen, dass du nicht mehr zu den Priestern zu den Pfarrern zurückkehren wirst, und du brauchst keine Angst zu haben, sagen mir die Wahrheit. Er fiel zum Boden und sagte, Sahib, bitte rette mich, ich habe die ganze Zeit gelogen. Und Sahib, haben Sie nicht gesehen, wann immer ich in den Gerichtssaal kam, schaute ich auf meine Hand, weil die Pfarrer schickten mich und sagten, du sollst zum Gericht gehen und sagen, dass Mirza Sahib mich geschickt hat, um Henry Martin Clark zu töten und das und jenes zu machen. Dieser Mistri Qutbuddin, der dort zu dem dieser Mensch hingehen sollte,
Deswegen schrieben sie mit Kohle den Namen dieses Schmiedes auf meine Hand, damit ich dort ablesen kann und sagen kann, zu wem ich geschickt wurde, um Dr. Martin Clark zu töten. Und das alles ließen die Pfarrer mir sagen, und er offenbarte dies alles vor den Polizeibeamten. Er erzählte alles, und Sir Douglas sprach den Vers Messias al-Islam frei. Schaut, sagte also Muslim Maud, diese Ereignisse sind für uns ein Zeichen, offenkundige Zeichen, aber Allah hat für Sir Douglas auch weitere Zeichen gezeigt. Ein offenkundiges Zeichen war, dass er im Stehen immer den verheißenen Messias al-Islam vor seinen Augen sah und wie dieses Foto ihm sagte, ich bin unschuldig. Dann sagte der Muslim Maud, er hat mir selbst erzählt, Sir Douglas hat mir selbst erzählt, dass er eines Tages zu Hause saß und ein Inder war bei ihm zu Hause und fragte ihn, möchten Sie uns ein eigenartiges Ereignis aus Ihrem Leben erzählen? Und ich erzählte ihm dieses Ereignis von Hazrat Mirza Sahib. Als ich dabei war, dieses Ereignis zu erzählen, kam ein Diener und brachte eine Karte und sagte, draußen steht ein Mensch, der Sie sehen möchte. Ich sagte, holen Sie ihn rein. Als dieser Mensch hineinkam, fragte ich, oh junger Mann, ich kenne Sie nicht, wer sind Sie? Der junge Mann antwortete, Sie kennen meinen Vater, Sie kennen ihn sehr gut. Er heißt Pfarrer Warisdin. Der Douglas sagte, ja, ich habe eben von ihm gesprochen. Der junge Mann sagte, eben kam ein Telegramm, dass Padri Warisdin gestorben ist. Padri Warisdin war ein Pfarrer, der Martin Clark geholfen hatte bei diesem Prozess und diesem lügnerischen Prozess. Aber dem Deputy Commissioner wurde die Wahrheit offenbart. Der scheinbare Zeuge hatte selbst dann zugegeben, dass er geschickt wurde und er gelogen hatte. Und in dem Moment, als Douglas diesem Menschen das erzählte, kam der Sohn und erzählte von dem Tod seines Vaters. Und Sir Douglas erzählte das überall herum, was alles mit ihm geschah. Und selbst der Muslim sagt, selbst mir erzählte er es. Chaudhry Saifullah Khan Sahib erzählte er es. Und vielen weiteren Menschen erzählte er es. Also Muslim sagt, im Jahre 1924, als ich nach London ging, es ging dem Sir Douglas sehr gut. Er hatte eine gute Gesundheit, war in guter gesundheitlicher Verfassung. Es war vor 32 Jahren, sagte der Muslim, und er ist im Alter von 93 Jahren verstorben. Damals war er 61 Jahre alt im Jahre 1924. Und also Muslim sagt, als ich zum ersten Mal dorthin ging und als ich zum zweiten Mal dorthin ging, im Jahre 1953, entschuldigte er sich und sagte, ich bin jetzt alt geworden und ich kann nicht laufen. Also Muslim sagte, ich bedauerte es und wir hätten ihn mit dem Auto herbringen können, aber er verstarb nach kurzer Zeit. Man hätte auch zu ihm fahren können. Also Muslim sagt, das sind offenkundige Zeichen, durch die Allah in der Welt die Wahrhaftigkeit seiner Gesandten zeigt. Und der Gläubige sollte versuchen, zu einem wahren Gläubigen zu werden. Wenn er zu einem wahren Gläubigen wird, wird Allah aus dem Nichts solche Zeichen zeigen, sodass sein Glaube gestärkt wird. Und ohne einen solchen Glauben gibt es keine Lust am Glauben. Wer gar nicht seine Augen aufgemacht hat und in Finsternissen lebt, der wird sowohl in diesem als auch im nächsten Zeitalter blind bleiben. Und wer in diesem Zeitalter keine offenkundigen Zeichen sieht, der wird auch im nächsten Leben keine Zeichen sehen. Wer in dieser Welt Zeichen sieht, der wird auch in der nächsten Welt Zeichen sehen. Das sind jetzt, diese Zeichen gehen auch heute weiter. Über 100 Jahre nach diesem Ereignis gehen diese Zeichen noch weiter. Der Enkel von Captain Douglas hat mir eine Botschaft geschickt und hat gesagt, ich möchte das Bad machen.
Und er sagt, ich denke darüber nach, was denn mein Opa gemacht hat, welche gute Tat er begangen hat, dass ich jetzt mich entschlossen habe, ein Ahmadi zu werden. Das ist ein Zeichen. Selbst heute hat sein Enkel gemerkt, dass diese Wahrheit, die seinem Opa Sir Douglas gezeigt wurde, er zwar nicht anerkannte, aber heute er, der Enkel, dies anerkennt. Und sie haben auch von dem anderen Enkelkind von dem Enkel von Martin Clark schon gehört, dass er hierher kam und gesagt hatte, dass mein Uropa falsch war und Mirza Sahib die Wahrheit gesagt hatte. Er kam auch vor einiger Zeit hierher. Hazrat Muslim Maud sagt, der gläubige Mensch sollte immer in Gebeten versunken sein, damit er jeden Tag sieht, wenn Allah den Islam und die Wahrheit des Islams für ihn öffnet und er das erleuchtende Gesicht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und Allahs Gesicht sieht. Wenn das passiert, dann sind Tag und Nacht für ihn gleich, egal ob voller Schmerz oder voller Freude. Wenn man das Gesicht Allahs gesehen hat und wenn man das Gesicht des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesehen hat, dann ist es egal, ob man in Schmerz lebt oder in Glück. Und egal was passiert, ein solcher Mensch bleibt immer voller Freude und voller Ruhe. Er fürchtet sich vor niemandem. Als gegen den verheißenen Messias al-Islam ein weiteres Gerichtsverfahren gemacht wurde über Karamdin und man unbedingt den verheißenen Messias bestrafen wollte, Khaja Kamaluddin Sahib hörte dies und er war besorgt und sagte, Huzur, das ist ein Grund der Sorge. Die Richter wollen unbedingt eine Strafe verhängen. Gehen Sie nach Qadian und hier in Gurdaspur zu bleiben ist gefährlich. Denn wenn Sie hier bleiben, dann wird der Richter Ihnen eine Strafe geben. Hazrat Sahib sagte, Khaja Sahib, wenn ich nach Qadian gehe, auch dort kann ich gefasst werden. Wo werde ich dann hingehen? Der Magistrat hat seine Rechte und er kann mich auch von dort mitnehmen. Und wenn ich irgendwo anders gehe, dann kann auch gegen mich ein Erlass gemacht werden und ich kann festgenommen werden. Meinen Sie, ich werde hier und da herlaufen? Khaja Sahib sagte, Huzur, die Arya haben den Richter beeinflusst, dass er unbedingt eine Strafe verhängen wird. Der verheißene Messias stand auf und sagte, Khaja Sahib, warum machen Sie sich Sorgen? Wer kann den Löwen Gottes besiegen? Und genau das passierte. Es gab zwei Magistrate, in deren Gericht dies vorgetan wurde. Beide wurden bestraft, indem der eine suspendiert wurde und der Sohn des anderen von der Wand sprang und starb. Und das hatte einen so großen Eindruck. Also Muslim Maud sagt, einmal ging ich nach Delhi und ich sah diesen Menschen und er sagte, bitte beten Sie für mich, ich habe viele Fehler gemacht, ich habe noch einen Sohn, bitte beten Sie für ihn, dass er gerettet wird. Und die Worte des verheißenen Messias des Islams gingen in Erfüllung, dass niemand den Löwen Gottes besiegen kann. Wenn der Mensch also Gottes wird, dann ist alles, was in der Welt ist, gehört ihm. So wie Allah dem verheißenen Messias prophezeit hatte, Je tu mera ho rahe, sab jag tera hu. Das heißt, wenn du meiner wirst, dann wird alles dir gehören. Nichts in der Welt kann dich Schaden zufügen. Und kein Feind kann gegen dich irgendetwas hervorbringen. Du sollst also Gottes werden und dafür beten, dass Allah deiner wird. So wirst du in Frieden leben und deine Kinder und deine Nachkommen und deine Freunde werden in Frieden leben. Wisset,
wenn die Jamaat nicht in Frieden lebt, könnt ihr nicht in Frieden leben. Und die Jamaat kann nur dann in Frieden leben, wenn eure Kinder und euer Nachwuchs auch in Frieden sind. Dann sagt also Muslim weiterhin, er sagt, ich kann mich daran erinnern, als Martin Clark diesen Prozess gegen den verheißenen Messias machte, betete ich nachts und ich sah im Traum, dass ich durch das Haus von Mirza Sultan Ahmad Sahib Marhum hineinkommen möchte und ich sah dort viele Polizisten und erst wurde ich daran aufgehalten, dort hineinzugehen und dann sagte jemand, er gehört diesem Hause an, er sollte hineingehen können. Als ich hineingehen möchte, sehe ich, dass dort unser Dada hatte dort ein Zimmer errichtet und dort gab es Treppen, die zu diesem Dachboden gingen und als ich ins Haus eintrat, sah ich, dass die Polizisten dort den verheißenen Messias al-Islam, dass dort der verheißene Messias al-Islam steht und ich sah nur den Hals des verheißenen Messias al-Islam und ich sah, dass die Polizisten versuchen dort ein Feuer zu entfachen. Als ich sah, dass sie ein Feuer entfachen wollen, versuche ich das Feuer zu löschen und 2, 3 Polizisten nehmen mich fest. Der eine fasst mich an den Rücken, der andere am Hemd und ich fürchte mich, dass sie vielleicht das Feuer entfachen können. Und ich sehe nach oben und sehe, dass oben vor der Tür in sehr schöner Schrift steht, diejenigen, die Gottesmenschen sind, die kann niemand verbrennen. Nicht nur im Jenseits, sondern im Diesseits ist auch für sie Frieden. Und also Muslim sagt, wir haben mit unseren eigenen Augen Dutzende Beispiele gesehen, dass der verheißene Messias weder eine Waffe besaß, noch irgendein Verteidigungsmittel, aber Allah selbst ihn verteidigte. Dieses Ereignis mit Captain Douglas, dass er diesem Menschen, diesem Inder erzählt hatte, von dem die Rede war, er hatte auch dort gesagt, dass er sich sehr fürchtete, dass dieser Prozess falsch ist und er sagte, ich gab dann einen Beschluss, und er sagt, ich habe auch keinen Menschen gesehen, der so geduldig war wie Mirza Sahib. Und als das Gericht ihm sagte, sie können auch einen Gegenprozess starten, weil sie verleumdet wurden, aber der verheißene Messias sagte, nein, ich möchte dies nicht tun. Trotz dieser Feindschaften, die von überall auf den verheißenen Messias niederprasselten, gemäß den Versprechen Allahs blieb er nicht nur beschützt, sondern seine Jamaat wuchs, Qadian machte Fortschritte und also Muslim sagt, es gab eine Zeit, in der die Ahmadis daran gehindert wurden, in die Moschee einzutreten und man versuchte verschiedene Hindernisse aufzustellen auf dem Weg zur Moschee. Man hinderte sie daran, dass sie kein Wasser aus dem Brunnen holen konnten. Und die Ahmadis wurden selbst daran gehindert, dass sie die Geschäftsleute wurden daran gehindert, dass sie Ahmadis nichts verkaufen sollen. Aber wo sind diese Menschen nun? Ihre Kinder sind Ahmadis geworden und dieselben Menschen, die versucht hatten, die Ahmadiyyat auszulöschen, ihre Kinder sind jetzt darin beschäftigt, die Ahmadiyyat zu verbreiten. Und diese Schule, die hier aufgestanden ist, die hier aufgestellt wurde, es gab Gerüchte, dass hier Geister wohnen und niemand konnte hier vorbeigehen und schaut, wie diese scheinbaren Geister weggegangen sind und hier eine Schule nun
vorhanden ist. Der verheißene Messias hat einen Traum erzählt, sagte das Muslim Maud, dass Qadian bis zum Bayas, bis zum Fluss Bayas verbreitet wurde und überall verbreitet wurde. Dort gab es nur 8 bis 10 Häuser von Ahmadis und sie waren sehr eng. Aber schaut, wie Allah uns Fortschritte gegeben hat. Und heute sehen wir durch die Gnade von Allah, dass Qadian noch immer wächst und auch die Ahmadis schöne Häuser bauen. Die Jamaat hat viele Gästehäuser errichtet, viele schöne Gebäude. Die Stadt des verheißenen Messias al-Islam macht Fortschritte und wir sehen, wie diese Fortschritte passieren. Und diese Feinde, diese Hindus, die wütend waren, dass warum die Ahmadis dahin kommen und warum die Kinder dorthin kommen, denn sein Haus war östlich von der Masjid Aqsa und war direkt neben der Masjid Aqsa. Heute ist dieses Haus durch die Gnade von Allah ein Teil der Masjid Aqsa geworden. Der Boykott der Gegner, darüber sagt also Muslim Maud, wir haben auch den Boykott gesehen, der gegen den verheißenen Messias gemacht wurde. Man hinderte die Leute daran, die Häuser der Ahmadis zu säubern. Wir sahen auch die Zeit, wenn der verheißene Messias nach draußen ging, dass die Feinde Steine warfen und sie ihn verspotteten und verhöhnten. Aber alle diese Feindschaften, was geschah denn? Also Muslim Maud war dabei, eine Rede zu halten, eine Freitagsrundschau zu halten und sagte, 95% der Leute, die vor mir sitzen, sind solche, die entweder Feinde waren oder die zu ihnen gehörten. Und sie sind jetzt mit uns. Und als nach dem Tode von Hazrat Khalifa Masih Unfrieden versucht wurde zu stiften, es waren die Leute, die die Sadranjuman regierten und immer sagten, sollen wir einem Kind gehorchen? Allah ließ dieses Kind, dieses scheinbare Kind so sehr mit Erhabenheit ausstatten, dass sie alle weggingen von Qadian. Sie waren stolz darauf, dass 98% der Leute mit ihnen seien, aber heute sind es nicht mehr 2%, die mit ihnen sind und mehr als 98% sind mit uns. Damals, als also Muslim Maud nur diese Ansprache hielt und diese Leute vor ihm saßen, heute sind es, glaube ich, mehr Leute, die vor mir sitzen in London und auch in der Masjid Fazl findet die Jumma statt. Vielleicht sitzen dort auch mehr Leute als damals vor Muslim Maud. Schauen Sie, wie die Jamaat wächst und wo alles die Jamaat hingewachsen ist. Diese Worte sind ein Beweis für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Und mit dem Khilafat gehen diese Zeichen weiter und die göttliche Unterstützung geht weiter und sie lassen unseren Glauben wachsen. Mögen wir immer diese Dinge vor unseren Augen haben und halten. Und mögen diese Dinge in uns und in unseren Kindern immer den Glauben wachsen lassen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.